En Lorenz sei Aufstand gegen en Pfarrer geht bis zum Bischof. Und der schickt sein Vertreter auf Lansing, dass er em Pfarrer und die Leit gut zuredt. Danach sauft sich der Pfarrer im Wirtshaus beim Spickern einen an und flaggt nachher als ein Besoffener vor der Kirchentür und schlaft sein Suri aus und wird zum Gespött vom ganzen Dorf. Schließlich beschließt er, dass er wieder in sei Heimat zurückfahrt und hat sich schon einen Flieger bestellt. Der Rolli kriegt Anstand von seiner preußischen Gspusi, weil er's net gefragt hat, vor dass er den neichen Tee verkauft hat. Aber sie werden wieder gut und verkaufen den Tee unterm Namen von Michi seiner Uri. Danach gibt der Rolli recht an und sagt, dass d'Mannerleit besser Auto fahren können als wir d'Weiber. Wie er nachher aber einen Kratzer in den Kotflügel reinfahrt, möcht er's vertuschen, doch es kommt auf und er steht blöd da. Der Hubert spielt seiner Alten a schmalzige alte Schallplatten vor und weiß net, dass derer die Platten voll zwider is. Aber sie tut mit, weil's mit ihm wieder zusammenkommen möcht. Der Philipp nimmt sich vom Chris das falsche Radl zu leihen, wo em Hubert gehört und einen Platten hat. Aber Josie regelt das. Em Chris sei preußischer Spezi fasst ebbs falsch auf und meint, dass d'Kathi scharf is auf ihn. Das möcht er ihrer austreiben und führt sich auf als wie ein Arschloch. Und wegen dem pflanzen und bleckern ihm die anderen zwei. Danach lasst er d'Uni sausen und fangt das Saufen an und wird von seinen Vatern ausgeschmissen, weil er ein Nixnutz is. Kathi möcht ihm einen Arbeitsplatz besorgen, aber er sauft einfach weiter. Der Lorenz hockt im Metzgerladen und auf einmal reißt's ihm.